Wütend, feindselig und mit Klebeband am ganzen Körper, einschließlich des Auges. Die Frau versuchte, sich dem Hund zu nähern, aber er zeigte Aggression und versuchte, sich zu wehren. Sie wusste, dass der Hund Hilfe brauchte und rief die 911 an, um den Vorfall zu melden. Die Behörden kamen prompt und die erste Herausforderung bestand darin, den Hund ohne Verletzungen vom Klebeband zu befreien. Es war eine schwierige Aufgabe, aber schließlich gelang es ihnen, das Klebeband zu entfernen und den Hund an eine Leine zu binden. Der Hund wurde dann in ein nahegelegenes Tierheim gebracht, um dort weitere Pflege und Aufmerksamkeit zu erhalten.